Alissa ist es der Masseter, beiß einmal zusammen, ja, das ist dieser Muskel hier, das nennt sich auch Bruxismus, Zähneknirschen und dadurch wird das hier breit. Und die Alissa, wenn du sie von vorne mal filmst, hat den Eindruck, dass diese Seite breiter ist als die und wir haben schon einmal ein Botox in diesen Masseter gespritzt, einseitig. Da war es auch eine Zeit lang besser und wir werden das heute wiederholen. Ja? Und in 14 Tagen schauen wir dann, wie das ausschaut. Einverstanden? Einverstanden. Gut.